Also, ich freestyle jetzt, weil der Beat ist scheiße und das bin ich auch und so, ja. Mutter, wecker, denkst du ehrlich, dass du mit deinen Flows hier irgendwie was reißen kannst? Du bist scheiße, Mann, Mutter, du bist scheiße, Mann. Du bist sick, ey, ich meine, ich bin sick. Und, yo, ich bin sick, yo. Du bist einfach scheiße, du bist einfach peinlich, prinzipiell wie Timeless, wie Timeless, wie Timeless, wie Timeless, wie Timeless, ja, wie Timeless, ah, yeah. Meine Flows sind einfach daub, deine Flows sind nicht so daub, denn deine Flows, die sind schwul, in etwa wie Raviel, denn Raviels Fresse ist einfach mal so dermaßen entstellt. Raviel ist schwul, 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 Raviel ist einfach ne Missgeburt. Und ich kann den überhaupt nicht ab, also, tötet mal Raviel, bitte, das wär voll geil, ja. Raviel ist schwul, Raviel ist schwul, Raviel ist schwul. Vielen Dank.